baut sie au. Das Kränli und Rita, die schaffen genau. Der Bob und sein Team haben zusammen viel Spaß. Sie bauen und flicken, sind Spitzenklasse. Bob der Baumann, können wir's flicken. Bob der Baumann, sicher klar. Die Lisette, der Piepsi, der Kevin, der Lumpen, schaffen all zusammen und manchmal stehen sie Gumpen. Bob der Baumann, können wir's flicken. Bob der Baumann, sicher klar. Hoi Bob! Morgen miteinander. Du bist ein früher Bob. Haben wir heute viel zu tun? Also, Schuba, wir haben heute nur einen einzigen Auftrag zum Erledigen und der übernimmt Rita. Das bedeutet, ich habe heute frei. Aha! Und was hast du jetzt vor? Ich mache mir einen gemütlichen Tag und gehe Vögel beobachten. Mit ein bisschen Glück sehe ich vielleicht den blaukämmigen Waldsänger. Oh! Wow! Der blaukämmige Waldsänger! Das ist ja super! Bob, weisst ein blaukämmiger Waldsänger? Weißt du, Orangeli, das ist ganz ein seltener Vogel, der wunderschön kann singen kann. Aber so schön singen wie ich kann er sicher nicht, oder Bob? A one, a two und Walze four, Walze four und Walze four. Dich schlägt wirklich niemand Walzi. Weißt, bei uns in der Gegend sieht man den Vogel fast nie. Aber der Herr Bauer hat mir gesagt, auf seinem hinteren Feld sei einer. Hoppla, jetzt wollte ich aber gehen. Ciao zusammen und habt's schön heute. Tschüssli, Chrisli! Seht ihr das? Ich tue auch Vögel beobachten. Sali Lisette. Also, zuerst muss ich den Kompi aufstarten und den genauen Plan ausdrucken. Nachher schnappe ich mir den Mokka und den Schuba und flicke dem Herrn Bauer seine Mauer. Komisch. Der funktioniert ja gar nicht. Oh je, meine. Oh, das klingt gar nicht gut. Ich glaube, ich lüte gescheiter im Service mal an. Das kann ich nicht selber flicken. Oh, das ist genau das richtige Wetter zum Vögel beobachten. Hey, Moment mal. Das Gezwitscher tönt fast so wie... Ah, der blaukämmige Waldsänger. Ich muss mucksmüsli still sein, sonst fliegt er noch grad fort. Super, ich habe ihn verwünscht. Oh nein, ich habe den Verschlussdeckel nicht abgenommen. Jetzt habe ich gar kein Foto gemacht. Oh, hallo? Entschuldigung für die Störung, Bob, aber der Computer geht nicht. Oh nein. Das bedeutet, ich muss im Büro bleiben, bis der Servicemann da war. Könntest nicht du die Mauer flicken? Kein Problem, Rita. Bist schon unterwegs. Gib doch dem Schuba meine Werkzeugkiste mit und dann sollen der und der Mokka auf die Baustelle kommen. Danke, Bob. Oh nein, das sieht ja schlimm aus. Können wir's flicken? Sicher, klar! So, Kollegen, das hättet wir. Ihr zwei könnt jetzt heimfahren. Kommst du nicht mit, Bob? Ich gehe nochmal aufs Feld vom Herrn Bauer. Ich muss einfach unbedingt das Foto vom blaukämmigen Waldsänger haben. Ciao! Tschüssli, Bob! Oh je, ich kann es wirklich nicht selber machen. Hoffentlich kommt der Service mal bald. Ein Fax vom Strasseninspektor Meierhans. Ein dringender Auftrag. Was? Oh nein! Nicht schon wieder. Hallo? Hoi Bob. Rita, ist der Servicemann schon da gewesen? Nein, eben nicht. Und jetzt ist noch ein dringender Auftrag gekommen. Eine Strassenlaterne ist umgeknickt. Wir müssen sie flicken, bevor es dunkel ist. Oh nein. Also ich weiss, dass du heute frei hast, aber könntest du es flicken? Sicher, klar. Los, Kollegen. Wenn wir ein bisschen pressieren, dann kann ich vielleicht den Rest von meinem freien Tag noch geniessen. Klar, Bob! Oh, grüezi, Müller Computerservice. Ich bin leider recht spät, ich habe den Weg nicht gefunden. Oh, es hätte einen Wegweiser gehabt. Ja, Entschuldigung, ich habe meine Brille vergessen. Dafür habe ich meine Zviere mitgenommen. Kommen Sie doch bitte hier. Oh, Sie haben eine Katze. Ich bin allergisch auf Katzen. Oder auf Bienen. Auf irgendetwas bin ich auf jeden Fall allergisch. Also, wo haben wir das Problem? Wenn ich auf die Taste drücke, dann passiert einfach nichts. Und vorher hat er wahnsinnig komische Geräusche gemacht. Komische Geräusche? Ja, komische. Dann schauen wir mal. Ja, oh, das ist Input, Output, ja, Sie haben recht, da passiert nichts. Upp. Bauzentrum Bob, grüezi. Aha. Oh je. Okay, wir kommen gerade. Oh, ein extrem dringender Auftrag. Und ein schwieriger dazu. Ich muss einen Bob anrufen. Oh, es ist doch eine Katzenallergie. Was ist los, Bob? Rita hat angerufen. In der Stadt hat es einen Wasserrohrbruch gegeben. Die Straße steht unter Wasser. Wir müssen sofort etwas unternehmen. Also, zuerst stellen wir das Wasser ab, dann pumpen wir das Wasser raus. Und nachher suchen wir den Bruch. Oh, das sieht gut aus. Oh. Geschafft. Der Computer sollte wieder laufen, eigentlich. Oh, gut. Was hat er denn gehabt? Also, ich glaube, Sie haben Müsse. Ich habe auf jeden Fall das da in der Harddisk gefunden. Oh, Lisette! Oh nein, jetzt hat sie meine Thunfischbrötchen gefressen. Also, Lisette. Oh je, meine. Ich mache Ihnen noch mal Frische. Oh nein, das ist schon gut. Ich muss gehen. Meine Allergie wird immer schlimmer. Oh nein, nein. Hast viel müssen arbeiten an deinem Freitag. Aber hast du deinen Vogel verwünscht? Nein, es ist mir leider wirklich immer wieder etwas dazwischen gekommen. Der blaukämmige Waldsänger ist sicher schon lange wieder weit fortgeflogen. Moment mal. Das tönt wie der blaukämmige Waldsänger. Er sitzt auf deiner Stange. Krähnli, bleib ganz still, dann mach ich ein Foto. Oh nein, ist das nicht gefährlich, Bob? Der kützelt! Verwünscht! Oh, ich bin so froh, dass du es doch noch geschafft hast. Mach schnell ein Foto von uns, Bob. Gute Idee, Walzi. Stehen mal in einer Reihe. Wo ist Vögeli?